Den 22. September 2023 kam ein Set an Europa heraus zu Ehre von der Kanto-Region. 2 Jahre danach machen wir zusammen mit unserem Partner Lereservoir den 150 Set für ihr Scheiß zusammen mit YouTube-Channel ab. Mit der Challenge, all jetzt Produkte zu präsentieren, machen der Lars, Luc, Erik und ich, alias der Ben, auch eine weitere Challenge. 150 Pack für 150 Pokémon. Viel Spaß beim Projekt. Herzlich willkommen zurück hier bei Team Lützeburg für einen neuen Booster-Opening. Und das geht zu der 151er-Reihe mit dem Zapdos drüber. Und natürlich gehen wir heute eure pur Pokédex Andrés durch. Jetzt muss ich das Pack kurz abmachen. Und da fängt man direkt an. Jetzt sind immer auch ein paar Promokarten dran. Das geht Zapdos am Großen, Zapdos am Kleinen, anderen Electabuzz heißt den, ja. Ich kann den süß auf Deutsch, ich kann die Milch-Pokémon immer auf Deutsch. Ja, natürlich Giant Card. Wie immer, wenn ich ein Opening für Pokémon aufmachen, sind ich neidisch, weil da tun wir bei Yu-Gi-Oh! Leider nicht. Oder hatte mal, aber nicht an so einer wunderbarer Qualität. So, da guckt man jetzt Promo an. Wie gesagt, den Zapdos. Mega cool Pokémon, kennt ihr wahrscheinlich, wenn ihr gerne gespielt hört, sei Versteck. Demos war ein bisschen interessant, Demos gab kein Internet, also wusste ich nicht genau, was du an dem Kraftwerk, ob ihr ihn durch könnt. Richtig cool Pokémon. Bei dem Hai sind ich ein bisschen verwirrt, den habe ich nämlich echt als Gen 2 in Erinnerung, weil den halt durch eine 4-Entwicklung krut an trotzdem aber ganz cool Pokémon. Also die ganze Elektro-Pokémon aus der Gen 1 fand ich ziemlich nice. Später sind zwar noch mehr cool Pokémon dabei gekommen, aber Elektro-Pokémon haben nie enttäuscht. So, und dann haben wir natürlich als Codecard, wenn sie wollen, kann sie kreieren, ich muss scannen und dann könnt ihr auch Pokémon TCG Live so ein Pack auch abmachen. Okay, ich denke, da kommen wir zu den 4 Booster, die wir heute tun. Und beim Booster Nummer 1 tun wir direkt als nächste Pokédex-Antrag, nämlich den Hornlio. Ja, der ist Nummer 13 am Pokédex und entwickelt sich zweimal weiter. Kennt ihr natürlich auch aus dem Britania-Wald, zum Raupi, ne, die 2 Käfer-Pokémon, ziemlich bekannt, auch durch den Käfersammler. Und wir fanden direkt, wann ich vom David schwätzt, Weiterentwicklung vom Raupi, ein Taubsi, ein Ponita, den Quapsel, den Kikli, die Weiterentwicklung von Shiggy, ich gerade immer Shillock, Hypno, ein Claire Fairy, hieß die auf Englisch, crazy, ein Rattata, oh, und dann in Alakazam, also Simsala, auch ziemlich schön, ein Kampfenergie, und natürlich ein weiter Codecard. Ja, denke, die ist so lesbar. Video einfach pausieren, wann das sie wollen tun. Okay, da gucken wir mal, was entwickelt sich Eisen, Klängen, Hornliu da weiter. Der gibt es einen Kokuna. Ja, geht natürlich ähnlich wie beim Raupi an den Kokon angewickelt, wie der Raupe-Suman. Und dann irgendwann könnt ihr etwas Schönes bei raus. Was beim Kokuna rauskommt, sehen wir da gleich in einem anderen Booster. Aber wie der ist, haben wir einen Nidoran, einen Abra, einen Diglett, den Drowsy, Arcanin, Tentacruel, Snorlax, okay, ist cool. Und da haben wir den Electabuzz nachher von der Promo, können wir gerade den Vergleich machen. Ja, die Promo blinkt halt mehr an die aus dem Park wird halt noch so ein Hintergrund auf sich. Ja, könnt ihr ja mal entscheiden, wen du mehr cool ausgesehen. Ich fand den Promo ein bisschen mehr schön. So, dann haben wir natürlich noch Ultrigaria, Kaputos, und eine Feuerenergie, auch am Foil-Art, auch mehr cool. Und ein Codecard. Viel Spaß nochmal da. Okay, lose Zeit, lo mal genug trainiert, mir pur Pokémon an den Karten do bekämpft. Da heißt also Kokuna stark genug für zu einem Bibor zu gehen. Oha! Ja, Bibor, ein cool Pokémon. Leider nie so geglänzt.
das cool, eine coole Moveset, mir sind Stats sind leider nicht so gut, dass sie halt kennt, irgendwie benutzen. Was bisschen schön ist, weil ich fand der Pokémon ziemlich cool, weil sie ja auch mega cool deren als Pokémon an der Pokémon-Welt auch relativ nice. So, dann haben wir hier den Dragosso, der Vulpix, Magnetmite, den Raupi, den Goldak, Pinsir, Bills Transfer, Zubat, dann Ponyta sich Weiterentwicklung Galoppa. Und ui, eng Ninetales EX-Karte. Cool, Voluna am EX-Style. Die gefällt mir richtig gut. Ich weiß noch nicht, ob die etwas wert ist, aber die sieht aus, als würde sie angesleeved gehen. So eine Schlummel. Nice. Und dann haben wir eine Stohlenergie. Ja, die sieht richtig, auch wenn das Set sich auf gern End basiert, gehen es halt trotzdem gern zwei Typen, wie jetzt halt am modernen TCG der Fall ist. Das Set ist, ich meine, 2023 rauskommen und dadurch natürlich mit modernen TCG auch verbunden. So, dann eine Codekarte. Jo, und dann ist die Weiterentwicklung von unserem Biber schon fertig. Den ist zu einer starker Beigehen. Und dann haben wir als nächste Pokédex-Antrag für heute noch den letzten, nämlich Nummer 16, und das ist ein Taubsi. Ja, der Bildchen von der Gen 1, den ihr auf der Route eben auch findet. An den ist leider nicht so schlecht, aber da kann ich euch leider heute nicht drüber erzählen. Das muss da aufwarten bis das nächste Video, wann sich als ein Taubsi weiterentwickelt wird. Und dann kann der nächste Jahr vielleicht ein erzählen, wie broken die Filchen again war. So, dann haben wir Krabi, einen Sandern, den Jurok heißt den auf Deutsch, Seal auf Englisch, Dudo, Kiklin ein Shillock, ein Hypno, oh, eine Bisasa, mega süß, ein Pummeluff, und dann haben wir natürlich, weil ich den Evoli gar sehen, wo wir natürlich noch Aquana, gibt es richtig cool. Also genau mein Booster und dann haben wir eine geile Stohlenergie auch am Blinkischen. Sieht auch mega cool aus. Und ja, dann haben wir natürlich noch Codekarte. Da so eine Schmesse wird nur gucken und dann wartet für Haut. Bis dann.